Ja, gut, ich denke, der Stream dürfte laufen. Damit herzlich willkommen zurück da in England mit mir, dem Green Jay. Und mit in der Party haben wir auch noch den Eddie. Guten Abend. Haha, er hat's begriffen, cool. Dann, wer nehmen wir zuerst? Swiss Lady. Hello, hello. Haha! Und zum guten Schluss haben wir da noch Little Witch. Kuckuck. Gut, cool, es haben alle Antwort gegeben. Es hat mich niemand hängen lassen, oh cool. Lass dir doch nicht hängen, hallo. Das ist lieb, das ist lieb. Ja. Ja, Leute, wir sind da zurück auf Eroberungstour. Das Mal geht's nach Ostsachsen. Und jetzt nicht in Deutschland, sondern das Frühere, das in England. Ostsachsen. So. Gut, dann machen wir doch da mal. Oh nein, das war falscher Knopf gewesen. Entschuldigung, das wird mir jetzt wahrscheinlich noch ein paar Mal passieren, weil ich jetzt in kurzer Zeit ganz, ganz viele verschiedene Spiele gespielt habe. Und ja, das kann jetzt noch ein paar Mal ein bisschen verwirrend werden. So. Ich habe schon kommentiert, einen Kommentar von Kommentaren, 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 Kommentaren. Ja, komm, zeigen an diese. Bin ich wieder schneller als YouTube. Komm, lad. Boah, ey. Wey, ey, Bros, was geht, was geht? Oh, du hast gerade mein Schiff entdeckt, hä? Ja, das, mir fällt nichts ein, mit was ich das könnte entschuldigen. Gar nicht. Ja. Ich weiß nicht, was mich da geritten hat. Aber so sieht es jetzt halt Ja, aus, so ja. ist es. Das, so. Oh, leere Katze mit Hammer. Ja. Tu es, hutisch, tu es, hutisch! Die Katze ist schuld. Ja. Ihre Garten. Voll süß, schreibt er. Ich schwör, Bro, ich schwör. Köstlich. Gell, sieht doch aus wie eine Süßigkeit. Ich will reinbeissen. Oh, jetzt aber. Ja, beiß mal in das Schiff hinein. Gut. Europa. Und da liegt der Mast wieder. Oh, what the fucking shit? Oh, okay, cool. Ich darf endlich mal Dolch ausprobieren. Ja, Digi, komm mal da hin. Ey, du. Ey. Oh, warte, wie schlage ich da? Ah ja, genau. So. Wow, leck, ist der schnell gestorben, Alter. Okay, die Dolch sind vielleicht gar nicht so beschissen, wie ich zuerst gedacht habe. Nein, bist du nicht. Ich bin schneller. Siehst du? Zum ersten Mal in diesem Spiel bin ich schneller. Hey. Stehen bleiben. So. Einmal ist es so. Tan, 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 ratatan, tan. Oh, Alter! Digga, wenn ich die auseinandernehme, Alter. Als wären sie ein Scheissdreck, Mann. Als wären sie gar nichts, Alter. Als wären sie Gacki. Ja, Mann. So ist es. Dreck. Ich sollte das Fenster vielleicht zumachen. Ja. Okay. So, Fenster ist zu, testen wir aus. Okay, besser. Fühlt sich besser an. Ja. Okay. So, Führung übernehmisieren. Velkommen after, styrmaður. Was ist mit dem After? Okay, nein, komm, ist egal. Ich So. glaube, es geht um Okay, Bötli, wir After. brauchen den Mast. Denk mal an ein hübsches weibliches Bötli, so mit grossen Rümpfen und ja, schau, da steht der Mast. Tipptopp, super. Hisst das Segel! Ja, weiter geht's. Ich sage nichts, ich sage nichts, ich sage nichts. Ja, Ist nicht. schon mit besser. Schon weg. Segel reff! Nein, nein, fahr doch nicht. Fahr doch nicht so hart aufs Land raus, du. Tränen. Da, ey. Okay, weißt du was? Ich Schön nachher! Teleportiere euch dann nachher weiter. Ihr seid jetzt halt gestrandet. Gönnt euch. Bis später, Jungs. Grinche ist on Tour, Grinche ist on Tour. Was mache ich jetzt nur? Da lang. Oh, Himbeere. Proviant ist voll. Aber nein, ich will die. Sagt mir, ich darf nicht haben diese. Ich inzestiere diese. Geben mir. Schwo, wie geht das Inventar voll? Ach, hör auf. Es ist langweilig. Ah, das ist geil. Hey du bist ja. Den habe ich selber zugeschickt bekommen. Das ist geil. Was hast du jetzt wieder gemacht, Evi? Ich Okay, schick Moment. dir gerade weiter. Okay, schickst du ohne weiter. Also. Okay. Schickardün. Okay, Moment. Jawohl. Doch, Also ich nehme ihn auch noch. Ja, ich auch. Ich wäre sofort Fotos. dabei. Hä? Sofort. Ich nehme mal an, der Jay würde ihn auch nehmen. Oh, auf jeden Fall. Nur würde ich Der nicht lange sowieso. leben. Schön Pflanzen. Schön. Ah, da steht noch Schönes etwas zu Tannenbäumchen. verkaufen. Schöner Parfüm. Aha. Ja, die schicken mir das und Jake sieht mal wieder nur dope, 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 dope. Ja. So. Das kommen, ne? Gucken mal. Jetzt sind wir da, wo auch immer da ist, aber wir sind's. Wir sind Oder so. Ah, Mann. Ihr seid da. Voll geil, Alter. So ein Wir richtiges Hobbit-Haus, Mann. Ha. Ha. Alter, ich hätte das früher so gefühlt, Mann. Latschst um und siehst überall die huren Hobbit-Hühler sind Ein da. Viererteam. Ha. Richtig nice, Alter. Kann ich da unten durchrutschen? Nein. Okay. True. Hat da nichts drin, ne? Nein, ist einfach eine geile Hütte. Geile, geile Ich Hütte. mache nur die draussen nachher. Ha. Du mich nur mit ihnen unterhalten. Irgendwann bleibt der Reden. Hör auf damit. Ha. Eddie, das ist kein Witz. Was denkst du, wieso ich so viel fluche, Alter? Vom Zocken. Nein. Mein Fenster ist offen, mein Hirn nimmt das alles wahr. Und das gibt's dann wieder, weißt du? Das sind Einwirkungen von der Umwelt. Wenn du das zu lang mit nachahmst, dann bleibt das und dann hast du das für immer. Genau wie mit dem Schillen. Wenn du zu lang schillst, dann bleibt das und das hast du für immer. Ha. Ich sollte mein Gesicht. Oder wenn du zu viel Grimassen ziehst, dann passiert das auch, dann versteinert es einfach und du wirst sie nie mehr los, dann hast du das für immer, siehst für immer so aus. Ja, so blöd Käse. Also, du hast jetzt Au. dem nicht können widerstehen, ne? Das hätte raus müssen. Das hat genau so danach getönt. Ich muss es loswerden. Er tönt immer wie abgeregter. Ich habe schon Bauchweh. Ja, hoffentlich. Nein, der das ist schon. Ich habe sonst Bauchweh. Dann tut es eben von den anderen Schmerzen ablenken. Oh nein, aber nicht. Das Lachen stärkt es nur noch. Oh. What the? Teleporter-Hühnli. Krass. Hey, du, Huhn, stehen bleiben. Hey, du, Teleport-Huhn, warte. Warte mir. Hey, hey du, ich will dir nichts tun. Ich will dich nur mal pieksen. So, da, danke. Jetzt habe ich es umgebracht und jetzt habe ich seine Teleportfähigkeiten. Funktioniert das nicht so? Scheiße. Alles okay. Stirbst mir nicht gleich davon, gell? Nein, den Gefallen macht er nicht. Ja. Überblicke das Feld, Freundin. Jay, wenn du Ja? das weitermachst, dann bleibt das. Ich weiß. Ja. Ist es schon? Du, sag mal, was hast du wollen? Pennen? Ich Nein, ich weiss, dass ihr nicht rum seid. Ich kann gar nicht wollen pennen, das ist eine Lüge. Irgendjemand ist im rechten oberen Ecke Ich, und irgendjemand ist im rechten unteren Ecke. ich. Du kannst nicht an beiden Ecken sein. Kann ich So nicht breit bist du beweisen. doch noch nicht. Beweis es. Da wären wir Jay, wieder mal müssen bei wir der jetzt wieder über Behauptung. das Thema diskutieren? Gut. Ja. Okay, nehmen wir mal auf dem Sofa Platz, wir reden darüber. Okay. Soll Dr. ich, Stefanie soll ich Burkhalter. anlegen, oder? Ah ja, stimmt, ich sollte meine Praxis wieder mal auftun. Vielleicht, weil du das Fass schon leer getrunken Ah, hast? du wärst guter Kandidat. Verdammter Berg. Ja. Jay, So, habe ich gefunden, wer ich suche. Entschuldigung, Leute, einen kleinen Moment. Kein Problem. kein Problem. Herr? Ah, ein heroisch aussehender Däne in unserer Mitte. Ich suche Birstan, den Aldermann Ah, dieses er Schiffs. kann mir sagen, wo Unser er Lord ist, ist oder nicht wie? zugegen. Im Doch seine Vorhang Frau links. ist oben und empfängt Besucher. In gewohnter Manier. Wenn du Oh, mit ihr sprichst, merk bitte an, dass Hanni uns das ist schwer im Fall weit. Oh, heisst das, ich darf jetzt raufgehen, seine Frau ficken, oder was? Estrid ist eine gute Frau. Da oben. Anscheinend hat Und wie komme Aldermann ich dort Birstan rauf? diese Ruine zu seinem Ich will Langhaus rauf, Jay will Vögel. Meine Svetarun ist eine ehrenhafte Frau, du Muss aber Vögel Jay, Vögel Jay, Vögel Jay, macht Jay. Vögel Jay, Vögel Jay, Vögel Jay, macht Jay. So, Too much information. Birstan nicht weiß, so da. Ah, Jetzt hallo, was willst geht, du was dein, geht? jetzt willst du dein Rösseli in ein Löchli stecken. Nur ein Schrei von mir und die Ja, Wache nein, kommt. Nimm die Waffe Wo runter, ist Herr. Ried Childe Ich bin Labe? Eivor vom Rabenclan und auf Geheiß deines Mannes hier. Noch ein Däne. Er Ich bin Estrid, die Frau des Oh nein, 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 stopp, grusig. stopp, stopp. Direkt halt den Fresse, du grusiges, ekliges Du. Alter, je m'appelle como tu t'appelles baguette dich hinfort. Los, kusch. Alter, grusig. Nein, so muss die wieder gar nicht anstehen. Gut, von wegen, du parles pas français, ne? Tu parles français, ja, Ich compliqué. muss da. Meine Fresse. Also du meinst, das Rösseli hat sich wieder reingezogen, oder was? Ja, das hat sich immer kurz ins Bett So tief rückwärts, ich glaube, es steckt von ihnen im Arschloch. Au, au, au. Ja, eindeutig. Oh ja. Du liebe Güte. Oh je. Oh nein. Noch mehr denen? Was willst du bei den Dänen? Was? Nein, da die Aber andere Fotze ist mir gekommen mit noch ein Däne. Wir haben schon genug Dänen. Alter, nein, Mann. Ich hasse es, wenn ich so angefranzosisiert werde, Mann. Französisch. Franzosisiert. Ja, Mann. Ja, ich schwör dir mit ihrem grusigen Parisisch oder was die reden, Mann. Alter, Parisisch, hässlich. Voll. Digga, nein. Und schau sie dir an, das Kackface, Alter. Hey, nein, Mann, einfach so, das ist so eine Fresse, wo man einfach so mit einem Baseballschläger reinhauen will, Mann. Einfach so richtig, weißt du, so ein Home Run Schlag, Alter. So einer, der den Ball kilometerweit will aus dem Stadion katapultieren. So einer, gibst er einfach mitten in die Fresse, Mann. So, gut. Ist raus, sie darf weiterreden mit ihrem grusigen Baguette-Tisch. Wie du vielleicht gehört hast, ist mein Mann nicht zu Hause. Ja. Du bist kein Sächsin. Du sprichst nicht wie jemand von hier. Wo kommst du her? Nee, sagt er, du sprichst nicht wie jemand von hier. Wo kommst du her? Ich schwör, spricht sie nicht wie jemand von hier. Sprechen sie Scheiße. Sie einfach labert Scheiße. Weil sie das kann. Ja, nein, weil sie Scheiße ist, Bro. Ganz einfach. Wie Petra. Ja, gerade wollte sagen, die muss jetzt auch noch kommen, oder? Oh Hast du mich Gott. nicht enttäuscht, das finde ich. Frankenreich. Mein Großvater war auf fränkischem Boden. Er sprach von einer Eroberungslust, die unseren ähnelt. Meine Eroberungen sind leider auf launische Dane und ehrlose Männer beschränkt. Das ist echt Jedes so der fränkische Feuer ist erloschen. Ich bin es leid, Sachsen zusammenzutrommeln. Ist ein Mann gefangen, betrunken oder Okay, auf also Abwegen? Frangie Bitch ist traurig, hat wegen dem einen Sachs geheiratet und hofft, dass jetzt da mehr Action gibt. Oder wie? Deswegen ließen wir dich rufen. Wenn ich ihn finde, erinnere Ah, ich ihn an deswegen seine ließet ihr mich rufen? Das wäre ein Wunder. Ah oui? Sein Lieblingsjagdrevier liegt Mais südwestlich oui. von mir. Die Lavendelfelder ziehen seine Beute an, so Gott La. ihm helfe. Mit etwas Glück wurde er noch nicht gefressen. Doch ich Ja. kehre zurück. Oui, oui. Merde. Von wegen kann ich Französisch. Hey, pst. Ihr habt nie etwas gehört. Geduld ist eine gottgefällige Ja, ich habe ein Zeitchen lang in Dings in Jura gelebt. Schnappst Schnappst ein bisschen etwas auf. Wir müssen über die Belange des Landes reden. Mit ihm oder ohne ihn. Südwestschweiz und ich habe das blöde verdammte Halskrankheit-Gedöns immer noch nicht. Doch, kannst du. Du musst jetzt gar nicht so tun. Du, doch, doch, du redest. Eben, siehst, Ja, also kein komm. Problem. Komm, Meli, musst jetzt nicht eins auf Green Jay tun, Mann. Das mache ich nicht. Das ist meine Aufgabe. Also ihre Erklärungen tönen etwa so, Isis in der Kirche. Genau, genau, Was? ISIS in der Kirche? Isis in der Terroranschlag? Kirche. Mule, muss ein bisschen biegen, Deich, weisst. Voulez-vous coucher avec moi? Voulez-vous, Merci. was jetzt? Merci Scheisse, beaucoup jetzt habe ich pour service, verkackt. Tabac. Oh, ja. hat sie verbaguettet. Ah, voll haben. Verbaguettet. Oui, oui, merde. Voulez-vous ein Knutschattet? Ja, etwa so. Voulez-vous Knutschattet? Iu. Iu, da. Na, schwul. Hui! Doch, eins Au, muss meine ich mal. Rücken. Ja? Das Val de Joux. Das Wald ist auch. Ja, ich wollte... Spieltag. Ah, ja, La Vache qui rit, ja. Nein, nein, nein. Ja, dort lachen Kühe, ja. Ich wollte die grüne Fee holen. Ui. Aha. Ja, damit wollte ich wollte sagen, Salut zusammen, mein Name ist Green Jay. Ich komme in Frieden. So hat das tönt. Ah, da will sich mir eine nähern. So, hallo. Oh, das, Entschuldigung. Ja, okay, weißt du was, so als Entschuldigung nehme ich dich wenigstens mit auf meine Reise. So, komm, wir laufen da ein bisschen dem schönen Abwasser entlang, obwohl, nein, weißt du was, komm, ich habe keinen Bock mehr zum Nüchtern. So, gut, du bleibst da im Abwasser und schwimmst ein bisschen um, ist mir egal. Interessiert dich doch eh auch nicht mehr, oder? Komm, du hast im Dreck gelebt und jetzt liegt deine Leiche im Dreck. Das passt, oder? Ja, du bist Dreck. So, ciao. Stirb. Da haben wir nochmal so eine dreckige Alte, die muss auch da zu den anderen Leichen. Gut. Ja. Da beim Bedrock Und jetzt rühren wir da ganz, ganz viele Leichen in ihren Fluss rein, dass ihr Trinkwasser vergiftet wird, und dann sterben alle einen langen, grausamen Tod. Du bist so böse. Ich weiß. Es ist ein Jail. Und irgendwie fällt mir gerade auf, dass ich jetzt drei Leute hintereinander umgebracht habe, richtig mies abgeschlachtet, wie ein Schwein habe ich gekillt. Einfach dahingeschlachtet. Und jetzt ist mir aufgefallen, dass die drei einfach alles Frauen gewesen sind. Das ist nicht so cool. Ich will nicht als Frauenmörder dastehen. Ich kann sagen, ist das ein Problem mit Frauen. So. Hey, du, Entschuldigung, du musst jetzt sterben, weil du ein Mann bist. Es tut mir leid. Ah, du musst die Quote aufrechterhalten, Ja, gell? Mann. Ja, klar. Ja, weißt du, wenn es in den Nachrichten heisst, ja, ein paar Frauen und ein Mann sind da tot aufgefunden worden, da denkt niemand, ah, grusig, ein Frauenmörder. Aber so wie vorher, das ist schon nicht ganz okay gewesen. Oh, warte mal, da liegen ja schon zwei Männerleichen. Ich hätte den anderen gar nicht müssen umbringen. Ich habe als erstes zwei Männer umgebracht. Ich bin ja gar nicht sexistisch, verdammt. Egal, hat der andere jetzt für nichts müssen sterben. Hat passieren. Hat nicht viel einen ehrenhaften, sinnvollen Tod. So, Hast Ja. für einen guten Zweck gestorben. Für einen guten Zweck, das heisst für am Jay sein guten Gewissen. Ne? Genau, für das Ganz Ich genau. sterbe für einen guten Zweck, sagt der Typ, der vor mir steht. Willst du jetzt aufhören? Es wird Kann wieder nur peinlich. du sein. Du bist peinlich. So, da noch jemand. Dich bringe ich noch um. Oh, ein weiteres ziviles Opfer führt zur Desynchronisierung. Gut, ich muss kurz warten, Leute. Wir können im Moment gerade niemand mehr umbringen. Es ist weg, ich kann wieder umbringen. Tidli, komm da hin, du wirst sterben, so, bam. Hehehe. Tidli. Was denkt ihr? Schaffen wir es, ein ganzes Dorf auszuradieren? Komplett alle. Ja, das traue ich dir vollkommen zu. Ne? Ich weiß, ich habe nur Bock, das im Real Life zu machen. Das Das hat ist ein jetzt Witz niemand gewesen. gehört. Das hat jetzt niemand gehört. So. Ah, lueg, sie sind wieder da. Tot! Okay. Hast du dich wieder beruhigt? Nein, der Fluss muss röter werden. So. Sind da jetzt schon die irgendwie acht oder so, Mann? Jam pam poli boli wap wap, sterben du, sterben du. Oh, da kommt mir doch gerade etwas in den Sinn. Weißt du, der Eivor ist auch noch so gemütlich am Rumpfeifen da, man schlachtet die Leute ab und pfeift so vor sich hin. Oh, da habe ich scheiße gegamed. Hey du. Nein, nein, nicht der, der ist gut gegamed gewesen. Lass den da drin liegen, ich will den da. Hallo, Krampampulli. Hallo. Da. Gut. Nein, das ist wieder der Fall. Ah, Mann, es liegen zu viele Leichen da. Ich verwünsche die nicht, wo ich will. Ich wollte die zweite von rechts, danke. Ist das jetzt der... Nein, das ist wieder falsch. Ah, Mann, okay, ich nehme die einfach mit. So, jetzt gehen wir da in das Haus rein und bringen einfach mal diesen da. Hey, ich habe ein Geschenkli für euch, das lege ich euch jetzt da mal so auf euren Esstisch. Eine blutverschmierte Leiche. So. Oh, ich brenne, glaub. Ah nein, gut, das sind nur meine Pfeile. Nee, Brandpfeil in die Fresse. Du, was muss ich eigentlich machen? Ich laufe die Staube, schlachte alles ab, was ich sehe. Aber ich weiß nicht, ob das so. Im Plan Denkt, ist sie vom wär, Spiel. ne? Voll. Oh, schau, wie gemütlich die da hinten am Tanzen sind. Oh. Aufpassen. Sonst werde ich da desynchronisiert. Jetzt müssen wir wieder warten, bis da die Schrift wieder weg ist. Nämlich jetzt. Jetzt darf ich wieder Leute umbringen. Cool. Mordlust, ne? Hey, ich töte für einen guten Zweck. Okay. Ja, Mann. Gott sei Dank fragt niemand, was für einen guten Zweck. Es gibt Situationen, da fragst du nicht noch. Ja, schon. Was mache ich denn jetzt da? Du mit Wäschtagen. The fuck? Ich meißle an einer Glocke um. Okay. Aber nicht an dir, gell? Nein, ich hämmere meinen Meißel in eine andere Glocke. Das Okay, Spiel wieso ist muss ich so noch fragen? sexistisch. Ich kann nichts dafür, das ist nur das Spiel. Das, Ja. Ja. Nur das Spiel nicht da. Nein. Ganz gar nicht. Hallo, ich bin Liebe. Ja. Wenn du schläfst. Ich muss sagen. Wieso spackt das? Das ist scheiße. Nicht lustig. Ah, sagst du, ist Petra in der Nähe. Also, ich muss mir jetzt mal da noch kurz Notizen machen, nicht, dass ich das wieder vergesse. So. Weil ich muss mir da so Ideen für T-Shirts aufschreiben, weißt du, oder? Und das eine habe ich euch ja schon gesagt, so da mit dem Kommentar, das Kommentar von Kommentaren, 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 oder? Ja, das mache ich als T-Shirt. So, also halt einfach für mich mache ich die so. Das, und dann noch ein Nein, Petra, weil du scheiße bist, T-Shirt. Oder ein Petra ist scheiße T-Shirt. Das muss ich mir noch überlegen. Oder so, ja. Ich glaube, ich sollte mal zurück zu meinen Öfen. Ich glaube, das dürfte ich nie meiner Ex zeigen. Wegen heisst die Petra. Ja. Cool. Ja, ich wette, dann fühlst du es, hä? Gut, dann mache ich für dich auch so ein T-Shirt. Was hast du für eine Größe? Ja, am liebsten, dass es bequem liegt, das XL. Super, tipptopp. Also, dann kann ich 2 XL machen. So, gut, alles aufgeschrieben so. Machen wir weiter. Der Pulli, den ich mir machen lasse, den habe ich eben schon designt. Den muss ich nur noch das nötige Kleingeld haben, dann wird mir der gedruckt so. Ja, so. Yes. Und nein, Leute, das gibt's dann nicht wirklich ein Merch davon, wenn ihr mich irgendwie im Instagram habt oder so, dann könnt ihr mir das sagen, wenn ihr auch eins wollt, dann können wir das organisieren. Ich will! Wo? Hm, was? Im Instagram. Ja, darum sage ich ja, ich will. Ja, ihr kennt Will mich ich ja auch nicht haben. sonst privat. So, die meisten haben halt am einfachsten geht, dass mir zu schreiben über Insta. Schon. Yes! Die hure Krüppel-Lava. Nein, echt? Hast du Lava? Hat du Lava? Ja. Ja, und wie immer, ich muss gar nicht in die Festung, wo ich gerade drin bin. Oh Mann, Eivor, weil du auch scheisse bist. Der Edu. Das sowieso, Nee, aber der der Eivor Oberhonk. kommt auch ziemlich näher dran, glaub mir. Okay. Habe ich dich beschützt, Edi? Danke, danke. Bitte. Nicht sehr gut, aber ich habe es probiert. Ja, er hat so gar nicht gemerkt, gell? What the fuck machst jetzt du da für Faxen, Mann? Wo, ja, da vorne ist safe das Lager, da bei dem kleinen Zeltli. Ja, da muss ich jetzt nicht extra meinen Abführer Die Jagd holen. ist ein guter Zeitvertreib. Ich hoffe nur, der Aldermann wurde nicht selbst zur Beute. Sein blutiges Lager verheißt nichts Gutes. Ja, das ist so. Das sieht nicht so wirklich danach aus, als wäre da für ihn eine grosse Überlebenschance. Aber da das ja ein Spiel von Ubisoft ist, hat er das ziemlich safe doch überlebt. So, jetzt muss ich gleich da meinen Flattermann Söhnin, leite auspacken. mich. Du musst ihn zuerst von abfalten. Yes. Aber nein, ich muss da Odins Sicht machen und überprüfen, was passiert ist. Ja. Sie wurden beim Abendessen Voll. überrascht. Das ist mir schon klar. Das ist dir klar gewesen, das habe ich erst gerade gecheckt. Gut, dass dir das schon im Voraus klar war. Ja, was, dass Überreste der Jagdgesellschaft. Odins Auge muss Der hier wurde führen von einem zum großen Suchen. Nein, Tier das habe ich nicht gewusst, aber was es ist, das habe ich gewusst. Das ist Ah, okay, ja gut. Siehst Ja gut, das glaube ich dir jetzt. du. Danke. Bitte. Ist okay. Ah, schau, da hinten hat es noch Hinweis. Siehst du? Steffi, siehst du das? Sie Nein, wurden nein, von ich einer seh's Bestie nicht. angegriffen. Meli, siehst Stark du das? genug, um ein Pferd zu reißen. Ich kann dich gerade nicht anwesend. Was ist für Zeit? Edi, siehst du das? Es ist 9. Hier sind die Niemand Spuren redet mit eines mir. großen Raubtieres im Gras. Die Geil. Jäger fielen Hä? über zwei großen Bestien zum Opfer. Blubber, blubber, ist blubber. Spürst da noch Leben? Nix in deine Game. Aha, soll ich blubbern? Ach so, ah, Ja, ich Entschuldigung. weiß es nicht. Das, Entschuldigung. Nicht ich habe nur gewusst, gefragt, aber was für ist Zeit okay. das ist. Also. Ach so, ah. Blubberzeit. Ja, okay. Keine ja. Ahnung, ich habe nur gefragt, was für Zeit das ist. Ja, wenn also. Blubberzeit ist, dann ist Blubberzeit. Das sage ich nicht dagegen. Ist okay, dann wird da aufgenommen, oder? Nein, wenn das so ist, ist das so. Ja, ist klar. Nein, wenn das so. Oh, warte. Tonne behalten. Ja, was will los? Eigentlich Helium. Ja. Oh, ich sollte meine Ach, die Bewerbung Luft heute noch ist raus. rauslassen, eigentlich. Aber echt, ich bin mir wirklich am Fragen, ob ich den Strafregisterauszug noch muss. Der Moment, wenn du so stumpf bist, dass du nicht weißt, was sagen. Ja, das geht auch. Das geht auch, das ist genehmigt. Blubber, blubber. Ah, ich muss mir noch ein neues Schwert machen. Hey, ich muss nach dem Bristan suchen. Hey, Bristan. Nach Bristan oder nach Tristan? Nein, nach Birstan eigentlich. Ah. Hey, Krähenvogel, hilf Was mir. siehst du? Da hinten. Jetzt wende mal. Boah, hast du eine wendige Reise für einen Vogel, Ich aber wollte ziemlich sagen, hart. Jetzt fahrt doch bis drei. Ah ja, du. Irgendwie da Wendekreis. muss das hängen. Das da wahrscheinlich, ja. So. Wendekreis? Er steht auf dem Schlauch. Unangenehm, wenn man sich selber auf den Schlauch steht. Von wegen grossem Wendekreis. Nein, jetzt reden wir über lange Schläuche. Von wegen Anhänger. Weißt du, so ein Big Dong Schlong, oder? Wenn wir doch einmal auf der Tour waren. Nicht mehr. Ja. Ganz vergessen. Aber Brauchst einen grossen Wendekreis. Da nicht noch. Hallo! Der Ah, bin ich zum Falschen hier? Ist Hoppla, ich bin der zum auf der Falschen. Leitung, ja. Oder? Wo muss ich hin? Gopferdammi. Du hast doch die Kurve am Direkt. extra So. weit ausgeholt. Kurva. Ah, du meinst wegen dem Pseudo-Anhänger? Ja! Von wegen grossen Wendekreis. Ja. Ja, Das eben. brauchst du schon. Ja. Ja, eben. Siehst du, das ist wirklich auch. Ich Wer ist denke, bei dran? dem macht das so gut. Oh! Oh! Bär! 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 Ah! Bär! Wie schnell! Geh weg, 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 geh weg! Geh weg! Du, wo, was für ein Spiel spielt Geh weg! Ja, eigentlich nicht. Bitte geh weg! Hey, das klingt jetzt, als würde der Doom spielen, ne? Wir kämpfen bis zum Tod, Hilf mir! Ich hätte das Kuscheltierchen. Gut, das hat funktioniert. Er jagt jetzt ihn. Nein, er jagt wieder mich! Nein! Ran! Lauf, Forrest, lauf! Ich bin in Deckung, niemand sieht mich. Go, Bristan, gib ihm! Töten! Los! Musst du heute nicht fressen. Oh, das sind wieder zwei. Oh. Zum Glück sehen die mich da nicht. Oh, echt jetzt? Jay ist secure. Nö. I feel safe. Oh Gott. Los, Bristan, gib ihnen. Sind doch nur zwei Bären. Ja, sag grad richtig. Komm, aufstehen, kämpfen, du Pussy, komm. Wieso du irgendwie ein Hörli hast. Hä, der sieht mich doch gar nicht, was tust du? Oh, er hat mich entdeckt! Oh, nein, renn, renn, du hast keinen Schuss gegen Bären, renn! Hallo? Ja, das kommt Pony, davon, ne? bleib stehen, renn nicht weg! Du Arschpony! Du, bleib stehen! Ja, au! Geht auf mein Pony ist tot! Nein, mein Pony lebt noch! Gut, lass mich aufsteigen, lass mich aufsteigen! Renn! Renn! Nein, renn! Was bleibst du stehen? Renn doch einfach! Renn weg! Renn weg! Renn weg! Renn weg! Renn weg! Renn weg, du bist schneller als Bären. Los, renn! Das ist so schwer verletzt, dass es nächstens umgeht. Boah, der Bär rennt mir weiter noch. Du, oh, der holt mich, der holt die, der holt die. Oh, du, ganz schnell, ganz schnell, ganz schnell, renn, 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 Ja, ist gut, ich bin daheim. Renn. Habe ich auch ganz schnell müssen rennen. Wieso ist ein Creeper hinter der Nase? Ja, das auch. Und ein Zombie und ja, gerade mehrere hintereinander. Das, naja. Und ihr wollt jetzt ein Die wollen das zweite hoch zu mir reinkommen. Okay. Hey, Giele, jetzt mache ich die Tür auf, sie gehen davon. Das sind die Feiglinge. So, wir bleiben mal auf dem Pony drauf. So. Immer noch beschütze Bristan. Jo, Bristi, was geht? Hey, yo, what's up? So, da. Oh, ich hab gemeint, da ist kein Berg mehr! Wieso steige ich ab? Bleib stehen, Pony! Stopp! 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 Ja, die Scheibenbären. Du hast heute deinen letzten Mann gerissen, Bestie. Los, jetzt gib ihm, Bristi, gib ihm! Gib ihm, ich reite da rund um euch herum, dass er mich nicht verwünscht, aber du kannst ihn weiter wegbägeln. Und du bist ja unsterblich, also gib ihm. Diesen Sachsen wirst du heute nicht fressen. Ja Mann, Headshot, nochmal, komm, gib ihm. Komm, du hast ihn bald down, du hast ihn bald down. Komm her, Bäri Bär. Da bin ich. Nein, ich kann jetzt los. Das wäre weg. So, Bär gedownt. Und ich habe gerade etwas erfahren. Ich muss Stream beenden. Also, Okay. Leute, Okay. in dem Fall danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Euer Green Jay. Peace!